Visionen, Ideen. Architektur beginnt erstmal mit einem Gedanken und einem Kulissenspiel. Ein Dachstuhlmodell aus dem 17. Jahrhundert. Ein Berliner Hochhaus aus den 50er Jahren. Es hat das Modellstadium erfolgreich überwunden. Genauso wie der Münchner Olympiapark, das Konzept des Büros von Günter Behnisch. Wir haben hier eine olympische Landschaft gestaltet. In dieser Landschaft treffen sich und verknoten sich die markantesten Punkte und Aktivitäten dieser Gegend. Fernsehturm, Wasser, Berg, Hügel, Fußgängerwege, alles trifft sich hier. Die Sammlung des Architekturmuseums der TU München ist eine der bedeutendsten ihrer Art. Ein besonders prominentes Objekt, das sogenannte Strumpfmodell. Der Wert des Modells an sich ist nicht sehr hoch, weil wir sehen hier eine ganz einfache Spanplatte und diese Stecknadeln, die gesetzt wurden. Der ideelle Wert ist für uns da, dass wirklich das Originalmodell von 1967 ist und es ist einmalig. Eine Damenstrumpfhose als Architektur-Avantgarde. Ist das Konzept überhaupt realisierbar? Die Jury war zunächst skeptisch, aber Behnisch und seine Partner setzten sich letztlich durch. Es reißt auch nicht mehr groß für Ausstellungen. Es wird ungern verliehen, weil es sehr fragil ist und bei uns hier eben sehr gut steht. Also wenn Sie es sehen möchten, dann müssten Sie wirklich zu uns zur TU kommen. Die Granden der königlich bayerischen Baugeschichte. Leo von Klenze und seine Pläne der alten Pinakothek. Es ist eine Federzeichnung, die aquarelliert ist, rotfarbig unterlegt. Das ist hier tatsächlich ein Blatt des Architekten für die Baukonstruktion. Ein solches Blatt, denke ich, trägt tatsächlich die Handschrift von Klenze selbst. Fragile Schätze, hier sind sie gut verwahrt. Auch ein Klenzebau, die Glyptothek. Ihre Außenfassade soll saniert werden. Das klassizistische Gesamtkunstwerk wurde in den 2 Jahrhunderten immer wieder verändert. Kriegsschäden machten einen Wiederaufbau nötig. Diese bewegte Baugeschichte ist für die Sanierung wichtig. Christa Pfanner ist deshalb zur Recherche hierher gekommen. Sie interessiert sich besonders für die Nachkriegszeit. Es geht um die Wiedemann-Pläne. Wiedemann hat den Wiederaufbau der Glyptothek gemacht. Man hat sich damals große Gedanken gemacht, wie man es machen soll, ob man wieder zum Original Klenze zurückkehren soll oder ob man es neu gestalten soll. Und Wiedemann hat sich durchgesetzt mit seiner Neugestaltung. Also so wie die Glyptothek heute aussieht, das geht auf das Büro Wiedemann und auf seine Ideen zurück. Josef Wiedemann hat seine Sammlung dem Archiv geschenkt. Für Christa Pfanner sind diese Pläne Teil eines großen Mosaiks. Irgendwann wird sich ein Gesamtbild zusammenfügen. Die Architektursammlung hat ihren Sitz auf dem Stammgelände der TU. 63.000 Pläne sind mittlerweile digitalisiert. Insgesamt sind es deutlich mehr als 500.000. Die frühesten aus dem 19. Jahrhundert stammen von König Ludwig II., dem Gründer der Polytechnischen Hochschule. Auch der Architekturprofessor Matthias Kastorf hat im Archiv wertvolle Unterlagen gefunden. Er soll die Bewohnerflure des Ledigenheims denkmalgerecht sanieren. Ein Werk der neuen Sachlichkeit des Architekten Theodor Fischer, 1927 eröffnet. Bis heute ist es ein Wohnheim für Männer mit geringem Einkommen geblieben. Also ich glaube, wenn man ein Haus hat, das so besonders ist wie das Ledigenheim, eben das auch diesen wichtigen Denkmalcharakter hat, dann geht es ja darum, dass man versteht, wie dieses Haus gedacht war. Es geht nicht darum, im Archiv Dinge zu suchen und ja, genau so muss man das machen, sondern man muss die Dinge verstehen und dann kann man sie weiterdenken, also existierende Dinge zu Ende oder zumindest ein Stück weiterdenken. Die Türen sollen brandschutzgerecht ertüchtigt werden. Bei der letzten Sanierung ergrünten die Flure farblich und auch sonst erinnert leider wenig an das Original. Also wenn man sich das hier so anschaut, kann man sich ja nicht vorstellen, dass das denkmalgeschützte Türen sind und wo da das Besondere eigentlich liegen soll. Und jedes Zimmer bekam eben Licht, also von
von draußen nach drinnen zum Flur. Und die Flurbeleuchtung war eben da seitlich an der Wand, sodass es eben nicht diesen Charakter hat, eben wie im Knast oder im Krankenhaus. Oberlichter erhellten den Gang. Warme Farben sorgten für mehr Behaglichkeit. Wir haben hier zum Beispiel noch einen originalen Türgriff, die lassen wir jetzt dann nachgießen für alle Türen. Also hier ist ja so, ich hatte das Problem, dass diese Oberlichter, die früher eben Glas waren zwischen dem Zimmer und dem Flur, man heute aus Brandschutzgründen ja nicht mehr machen kann. Wir wollten aber diese Situation dieses Lichts wieder haben und was wir gemacht haben ist, wir haben hier einen Teil mit einem Spiegel und oben mit einer LED-Beleuchtung so integriert, dass man eigentlich das Gefühl hätte, es ist wie ein Oberlicht. So hält hier der Geist von Theodor Fischer wieder Einkehr. Das Architekturarchiv wurde 1868 gegründet als Lehrsammlung für Studenten. Europäische Kunstgeschichte und Baukunst kamen so nach Bayern, zumindest als Modell. Hanna Löw studierte hier ab 1919. Sie wurde die erste Regierungsbaumeisterin in Bayern, verschaffte sich Respekt in einer Männerdomäne. So hat sie in den 20er Jahren die Siedlung am Walchenseeplatz konzipiert. Laura Altmann schreibt ihre Doktorarbeit über die Architekturpionierin. Sie war jetzt keine Architektin wie so viele Architektinnen ihrer Generation, die sich ausschließlich mit Innenarchitektur oder mit der Konstruktion von Küchen beschäftigt haben, sondern die hat sich wirklich, wie jetzt hier, mit riesengroßen Wohnprojekten beschäftigt und hat von der Türklinke bis zur Parkbank bis zum Hoch- und Tiefbau alles entworfen. Nur hier finden sich noch Spuren der Baubeamtin. Pläne zum Teil auf Transparentpapier. Arbeitsmittel für Hanna Löw und ihre Zunft. In Büros, in Behörden und auf Baustellen sind sie durch viele Hände gegangen. Das sieht man den Plänen manchmal auch an. Anja Schmidt muss immer wieder Exemplare auf den Tisch des Restaurators legen. Es ist ein ganz praktisches Problem. Wenn wir Risse oder alte Klebestellen im alten Planmaterial haben, ist es für die Einsichtnahme ganz stark erschwert, die aus den Mappen rauszunehmen, anzusehen. Und es ist einfach eine Sicherung des Materials, eine konservatorische Sicherung, um die Bestände auch für die nächsten 300 Jahre benutzbar zu halten. Jede Generation wird einen neuen Blick auf die Schätze des Archivs werfen. Ein historisches Gedächtnis der TU, doch auch zeitlose Inspirationsquelle.